Wenn ich nicht am Geburtstag wäre, was würde ich dann tun? Wenn ich mit deinem Geburtstag wäre, Dann ist ein Huberselb der Zimmermann da, die Seh. Altes Holz hinunter, neues Holz herauf. Altes Holz hinunter, neues Holz herauf. Wenn ich mit deinem Geburtstag wäre, Wenn ich mit deinem Geburtstag wäre, Dachdecker würde ich sein. Nimm die Platte in die Hand, leg sie auf das Dach. Nimm die Platte in die Hand, leg sie auf das Dach. Altes Holz hinunter, neues Holz herauf. Altes Holz hinunter, neues Holz herauf. Wenn ich nicht am Geburtstag wäre, Was würde ich dann tun? Wenn ich nicht am Geburtstag wäre, Maler würde ich sein. Nimm den Pinseltunten ein, Klatschen an die Wand. Nimm den Pinseltunten ein, Klatschen an die Wand. Nimm den Platte in die Hand, Löffel, neues Holz herauf. Gib die Platte in die Hand, Löffel, neues Holz herauf. Altes Holz hinunter, neues Holz herauf. Altes Holz hinunter, neues Holz herauf. Gewitter, neues Holz herauf. Wenn ich nicht am Geburtstag wäre, Was würde ich dann tun? Wenn ich nicht am Geburtstag wäre, 4 x 8 Tracksetts 4 x 8 Tracksetts 4 x 8 Tracksetts Altes wird in die Hand, neues wird es raus Wenn ich nicht am Geburtstag wäre, was würde ich dann tun, wenn ich nicht am Geburtstag wäre. Der Fenstermonteur würde ich sein. Alpes-Fensterrand, neues Fenster rein. Alpes-Fenster-Dan, neues Fenster rein. Alpes-Fenster-Dan, neues Fenster rein. Alpes-Fenster-Dan, neues Fenster rein. Alpes-Fenster-Dan, neues Fenster rein. Wir, wir, jetzt, platz das Wäldern, ein Gläschen auf der Stadt. Wir, hier, das, mal ein, wir haben unseres Fenster rein. Altes Holz in Unser, neues Holz herab. Wenn ich nicht am Geburtstag wäre, was würde ich dann tun? Wenn ich nicht am Geburtstag wäre... ...was auch da würde ich sein. Überras die Paschko, nirn an die Wand. Altes Wetter raus, neues Wetter rett. Altes Service raus, neues Wetter rett. Altes Service raus, neues Wetter rett. Altes Service clinik, neues Wetter rett. Altes News in Unser, neues Wetter rett. Wenn ich nicht am Geburtstag wäre, was würde ich dann tun? Wenn ich nicht am Geburtstag wäre? Ich bin nicht am Geburtstag, was würde ich nicht am Geburtstag sein. Wenn ich nicht am Geburtstag wär, was würde ich dann sonst, wenn ich nicht am Geburtstag wär? Die Christa würdig sein! Nehmt einem diesen Kernden Dreck auf die rechte Seite weg! Nehmt einem diesen Kernden Dreck auf die rechte Seite weg! Nehmt einem diesen Kernden Dreck auf die rechte Seite weg! Nehmt einem diesen Kernden Dreck auf die rechte Seite weg! Nehmt einem diesen Kernden Dreck auf die rechte Seite weg! Vielen Dank. Altes Wulz hinunter, Neues Wulz hinunter. Wenn ich mich am Geburtstag wär, das würde ich dann tun. Wenn ich mich am Geburtstag wär... Das ist bei ihm, was wirklich jetzt. Auf geht's! Bia, bia, bia. Wuhu! Bia, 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 bia. Wuhu! Brav! Applaus Super! Vielen Dank.